Grüß Gott, Mercedes-Fahrer. In dem Video möchte ich erzählen, warum beim Bremsen betätigen quietscht es vorne. Ich weiß nicht, vielleicht bei jedem anders oder so, ne? Aber bei mir, wenn ich die Bremse betätigt habe, also Auto stand, ne? Nur beim Bremsen betätigen, ne? Hat er gequietscht. Hier in den Bremsen. Oder beim Auto aufmachen, ne? Wenn Sie auf den Schlüssel drücken, Schloss auf, hat er auch gequietscht, weil wenn Sie Auto aufmachen, ne, drückt er den Zylinder hier raus, also bremst er, ne? Und das hat gequietscht wie verrückt, ne? Und das war so ein unangenehmes Geräusch, ob ich mit einer Schrottkarre rumfahre, ne? Auch beim Fahren, ne? Wenn ich Bremse betätigt habe, ne, hat sich angehört, nicht normal war das, ne? Dann habe ich bestimmt die Bremse dreimal auseinandergebaut, alles geschmiert, ne? Ich habe immer vermutet, warum auch immer, dass die hier, ne, wo der hin und her bewegt sich, habe ich die auch geschmiert mit speziellen Fett und sowas, aber nichts hat geholfen, ne? Dann dachte ich, es ist bestimmt eine Bremssattel, der Kolbe. Das ist jetzt der alte, weil ich habe, als ich den gekauft habe, ne, und danach habe ich bestimmt 8 Jahre keine Bremsflüssigkeit gewechselt. Und ich vermute, dass der Kolben höchstwahrscheinlich, sagen wir mal so, ne, innen drin ist am Rosten oder weiß ich was, ne? Weil ich vermute, der hat innen drin hier gequietscht, ne? Jetzt habe ich den gebraucht gekauft im Internet. Hier steht die Datum, Produktionsdatum 02, ne? Und bei dem steht Produktionsdatum 14, also 2014er Baujahr, ne? Ich vermute mal, weil ich habe bei Mercedes gekauft, da stand in Beschreibung 2006 Baujahr mit 121.000 gelaufen. Aber ich vermute mal, dass bei dem haben die auch schon mal ausgetauscht, deswegen, ne? Also jetzt habe ich ausgetauscht, der hier, ich weiß nicht, ob ich den überhole oder einfach als eine Wand so hänge. Mal schauen, ne? Aber habe ich es getauscht, ne? Kein Quietschen, alles wieder ruhig, ne? Zum Entlüften, ne? Also gut, wie man das abbaut, ne? Ist eigentlich ganz easy. Wenn ihr das nicht weiß, dann lasst es lieber, ne? Hier Schraube, unten Schraube, dann macht ihr hier den Sensor eine Schraube ab. Und der Schlauch, Bremsschlauch, 14er Schlüssel, habe ich jetzt mal so gelöst, ne? Dann habe ich abgeschraubt und beim Abschrauben, ne, musst ihr den Sattel drehen, nicht den Schlauch, sondern den Sattel, ne? Dann habe ich den Sattel abgedreht und direkt den anderen, damit hier die Flüssigkeit nicht komplett rausläuft, ne? Reingedreht und also wieder reingebaut und so, ne? Aber Auto sollte abgeschlossen, ne? Bei mir, weil ich habe nicht, Batterie hatte ich keinen Bock abzukleben, ne? Ich habe einfach abgeschlossen und Schlüssel weggelegt, ne? Dann passiert auch eigentlich nichts. Und das Problem war bei mir, ne, zum Entlüften. Der Zylinder, der war komplett hier drin. Und der musste 10 mm raus. Ne? Dann habe ich mit Bremsen gedrückt und sowas. Da hat er direkt eingesprungen, weil der hier keinen Widerstand gekriegt hat, ne? Dass die Bremse am Arsch, hat er mir da gezeigt. Ne? Dann habe ich hin und her gedrückt, Auto auch angeschmissen, ich glaube 2-3 Mal. Und dann musst ihr immer, wenn die Pumpe also angeht, ne, müsst ihr drücken, bremsen und halten, bis die ausgeht. Dann geht die durch nochmal. Und dann drückt der Zylinder raus. Ne? Und so habe ich es gemacht, bis der wieder an der Bremsbacken war. Und dann zum Entlüften, was habe ich gemacht? Ne? Also an diesem Anschluss, ne, 11er Schlüssel war das. Und dann habe ich den Auto abgeschlossen, das Ding aufgemacht und Auto aufgemacht. Weil wenn Sie Auto aufmachen, ne, dann drückt die Flüssigkeit hier raus, also hier rein, ne, zum Bremsen. Aber nur so für eine Sekunde, ne, dass ein bisschen rauskam, dann habe ich den wieder geschlossen. Ne. Dann Auto wieder abgeschlossen, Minute gewartet, dann hier wieder Ventil aufgemacht und wieder Auto aufgemacht, dass der wieder hier was drückt. Ne. So habe ich bestimmt 5 Mal gemacht. Aber am Anfang an schon war gar keine Luft, nichts, ne? Wieder zugemacht und das war's, ne? Jetzt fahre ich noch eine Runde und gucke ich mal, wie der bremst, ne? Ob der zur Seite zieht oder nicht, aber das glaube ich gar nicht, ne? Weil, wie gesagt, ich habe 5 Mal gemacht und da kam keine Luft, nichts, nur Flüssigkeit raus, ne? Ja, und wo ich das gemacht habe, ne, jetzt kein Quietschen, nichts, auch beim Auto aufmachen und sowas, ne? Weil das klang so scheiße, wenn sie Auto aufmachen und dann auf einmal steht der und quietscht rum wie ein Bekloppter, ne? Aber jetzt ist Ruhe, ne? Von daher, falls ihr Fragen habt oder so, schreibt in die Kommentare, werde ich so schnell wie möglich beantworten, ne? Viel Glück und viel Spaß!